Stell dir mal vor, wo jeder da landet. Dann muss er doch wieder da und ein Parcours von Schiffen und auf Druck gehen. Ohne Augenröhnen zittert und was? Ohne Augenröhnen ALT Vielen Dank. Vielen Dank. Vielen Dank. Ich konnte nicht ausweichen, weil der Typ hat mich gestammelt und direkt einen Dropkick machen. Bro, what you doing? What you doing? What you doing? What you doing, bro? What you doing? Bullshit. That's right. That's right. That's what I call the rumble. What you doing? What you doing? Look out! 9, 8, 7, 6 10, 8, 8, 9, 10, 10, 11, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 18, 19, 19, 20, 20, 21, 23, 25, Du bist ein Doomstermon! Du bist ein Doomstermon! Man, immer wenn ich denke, die machen was anderes, die machen das genau, was ich denke, was die machen. Das ist immer so. Du hast so viel Glück, ich habe keine Waffe, ne? Du hast so viel Glück, ich habe keine verfickte Waffe, du hast so viel Glück. Uh-huh. Makes sense. Das ist doch Ausdauer. Ne, ne, ich jacke jetzt nicht, Digger. Du hast so viel Glück, du hast so viel Glück. Danke. Oh mein Gott. Jackpot. Jackpot. Er hatte zwei. What? Er hatte zwei. Oh mein Gott. Er hatte einfach zwei. Er ist der legendärste. Er ist der legendärste Typ. Er hattet einfach zwei. Oh Gott. Oh Gott. Okay. Ich habe zwei goldene Chickens. Einmal tricken und Nacho Cheese. Ich küsse deine Ehre, Bruderherz. Ich küsse deine Ehre. Oh hi. Ah, zu früh. Okay. Das ist Glück, ich habe keine Waffe. Das ist auch geschwöre Glück. Ich kann nichts sehen. Ich bin auf. Ich kann nichts warten. Ja, ja. Mach alles. Nö Also das kostet mir passeln. Das Spiel gibt nicht. Kannabismus ist. Vogel ist. und Jetzt kann besser. Hier ist die Ich, ich reite die ganze Zeit herzweih, wieso glaubt er nichts? Er kann ja gar nichts. Ja, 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 ja. Ja! Glaube ich auch. Ja, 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 ja. Ich spiele irgendwie gar nicht Physik raus. ich mich mein gott ich kann nix gott ja ja das spiel ich habe auch noch mehr das ist eine mission Er hat ja gar kein Leben. Hör auch zu nerven, Digga. Oh mein Gott. Wir sterben. You're dead. Verdient. Oh, damn. Damn. Ich darf nicht fighten. Ich darf nicht mehr fighten. Digga, die würde ich immer noch gewinnen, Digga. Das ist komisch, weil der ja... Jetzt werde ich einfach die ganzen Verfolter. Weiß. Kette. Okay. Spanbrück mit einem Dreckschokeslamm. Das kannst du am besten. Aber ich habe auch keine Waffen, das ist stupid Logik. Dann. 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 Oh Jesus christ! Ich hab nicht Dropkick gemacht. Ich hab nicht mal gesehen. Das war's. Das war's. Okay, okay, Spiel macht Sinn. Ich glaube, alles macht Sinn in dem Game heutzutage. Ich meine, Atomic gönnt, das Spiel gönnt Atomic mehr als super. Geil. Hätte ich wissen sollen. Ich kann nicht ausgleichen. Wenn ich könnte, wäre geil. Aber ich kann nie aus irgendeinem Grund. Was soll ich mit dir anstellen? Hm. I don't know. Vielleicht den hier. Und dann den hier. Und dann du stirbst. Und dann ich mache den hier. Okay. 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 Okay.